Können wir bitte mal ganz normal über Orgasmen sprechen? Denn wenn wir über Female Empowerment reden und es ernst meinen, dann sollten wir bei unserer Sexualität anfangen. Mein Name ist Edith Löhle, ich bin freie Autorin und Journalistin und begrüße euch zum O-Talk. Hallo, ich heiße Alexandra Lier. Ich bin Consciousness Coach, Mindtrainer und ich unterstütze Menschen dabei, ein bewusstes Leben zu führen. Hallo Alex. Hallo Edith. Vielen Dank, dass du Zeit gefunden hast. O-Diaries feiert im Februar den Me-Month. Da bist du die perfekte Ansprechpartnerin. Warum ist es so wichtig, dass wir immer wieder zu uns selbst kommen und uns selbst stärken? Ich finde die Frage ganz wichtig und ganz spannend, vor allem für Frauen unserer Generation und auch für Männer. Und zwar ist es meines Erachtens nach wichtig, bei sich zu sein, weil die Male, wo wir es nicht sind, alles andere ganz schnell unwichtig erscheinen kann. Alles andere seine substanzielle Daseinsberechtigung verlieren kann. Wir uns selbst verlieren können. Im Wirrwarr des Alltags, im Wirrwarr des Stresses, der vermeintlichen To-Dos. Hast du 3 Tipps für den Alltag, wie man immer wieder bei sich einchecken kann? Ja, also ein Lifehack, so nenne ich das, wäre zum Beispiel, anstatt, wie ich mich und ganz viele andere unser Gehirn trainiert haben, alle paar Minuten ins Handy greifen zu wollen, anstatt dem Griff ins Handy, den Griff aufs Herz, zu sagen, Moment, ich horch mal rein, wie geht's mir heute? Habe ich mein Herz wahrgenommen? Habe ich meinen Atem wahrgenommen? Der zweite Lifehack wäre zu sagen, bevor ich morgens aus dem Bett springe, zu schauen, mit welcher Intention gehe ich den Tag an heute? Und der dritte Lifehack wäre, bevor ich meckern will, das und das und das ist beschissen gelaufen oder nicht cool oder ich bin unzufrieden, zu sagen, hey, wofür bin ich wirklich dankbar heute? Inwiefern hilft Meditation bei der Selbstliebe? Für mich ist Meditation ein Weg, nicht nur meinen Geist zu stillen oder mein Monkey Brain, das sagen die Amis ganz gerne, kurz lahmzulegen, sondern eigentlich bei mir anzukommen. Das heißt, zu gucken, die Alexandra von heute, was hat sie für Bedürfnisse, was hat sie für Wünsche, was hat sie für Ängste? Und da ganz klar reinzugehen, ohne Filter, alle Filter wegzuhauen und zu sagen, hey, ich nehme dich einfach mal so wahr, wie du bist und ich nehme das alles an und ich werte das nicht. Und das Schönste ist, apropos Selbstliebe und Mehrwert für die Gesellschaft, so wie ich mit mir umgehe, so gehe ich mit allen Mitmenschen um. Du coachst unter anderem Frauen, in ihre Weiblichkeit zu kommen und ihren Selbstwert zu stärken. Wie machst du das? Erstmal, indem ich auf eine Grundlage zurückgreife von Selbsterfahrung. Die besten Lehrer, die mir im Leben begegnet sind, haben gesagt, nichts ist so viel wert, Alexandra, wie deine eigene Erfahrung. Und daraus schöpfe ich immer wieder. Das heißt, die Sachen, die ich weitergeben kann, die Sachen, die mich gelehrt haben, meine Weiblichkeit anzunehmen, sind auch, weil ich ganz viele Jahre erfolgreich damit verbracht habe, nicht in meiner Weiblichkeit zu sein, meine Weiblichkeit abzusägen. Ob es mit 13 war, wo ich ein junges Mädchen war und genauso schnell rennen wollte im Basketball wie die Jungs und meine Brüste sag ich mal, geklappt hatte. Oder später, als ich mir selbst meine Emotionen nicht bewusst war oder diese gar nicht ausleben und aussprechen wollte. Das ist auch ein Abschnitt seiner eigenen Weiblichkeit. Und hier finde ich das ganz, ganz wichtig, nochmal kundzugeben. Weiblichkeit ist für mich geschlechtsübergreifend. Das hat nichts damit zu tun, ob du ein Mann oder Frau bist. Das ist für mich eine Art, wie wir die Welt wahrnehmen, wie wir uns selbst wahrnehmen und welche Tugenden, welche Qualitäten wir in uns selbst, in unserem Leben und letztendlich auch in unserem Alltag zelebrieren. Und mit den Frauen, mit denen ich das Coaching eben gestalte, das ist sehr viel an Frage-Antwort, weil ich kann denen nicht sagen, was richtig oder falsch ist. Und ich kann sie nur einladen, sich selbst zu reflektieren und sie Mut zu machen, auch ihre weicheren Qualitäten einzuladen, wie Geduld, Sanftmut, Vergebung, Kreativität, Verbindung mit seinen Gefühlen, Verbindung mit der Intuition, Dinge eher rund anstatt kantig und linear nur wahrzunehmen. Und da glaube ich, dass da ganz, ganz, ganz viel erstmal auf atomarer Ebene passiert und dann aber auch auf gesellschaftlicher Ebene einen Shift kreieren kann. Wenn man jetzt nicht das große Glück hat und dich als Lehrerin, als Coach zu haben, gibt es auch da einen ersten Schritt, wo man ansetzen könnte, du hast jetzt gerade gesagt, wieder eine Weichheit einzuladen. Aber wenn ich zu Hause bin und wirklich bei mir anfangen kann, wie kann ich das machen? Das ist eine tolle Frage.
indem man sich selbst vielleicht die Frage stellt, in dieser und dieser und dieser Situation, wie würde ich agieren, wenn ich mich komplett annehmen würde? Und dann zu schauen, wie oft agieren wir aus Angst, wie oft können wir das aber auch in uns selbst heilen. Und ein zweiter Ansatz wäre, indem man die Augen schließt und sagt, okay, vielleicht besteht meine innere Frau aus einem bestimmten Bild und das lade ich ein. Wenn man sich einfach hinsetzt und sagt, wie sieht meine innere Frau aus? Und die muss gar nicht so aussehen, wie wir medial all die Jahre in der westlichen Welt aufgewachsen sind von irgendwelchen bestimmten Frauensbildern oder weiblichen Typen, sondern die kann ganz, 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 ganz einzigartig aussehen. Und sie ist da. Die ist auf jeden Fall da. Du baust in deine Seminare auch das Prinzip der Heldinnenreise ein. Klär uns auf, das klingt total abenteuerlich. Die Heldinnenreise beruht auf einer anthropologischen Studie, die besagt, dass seit der Antike, seitdem der Mensch denken kann und sich selbst Geschichten erzählt, auch um in die Verbindung zueinander zu treten, dass das immer auf eine bestimmte Dramaturgie baut, die praktisch, ja, man auch sogar bis in Hollywood-Filmen nachahmen kann und die praktisch besagt, dass wir selbst in unserem Leben die Heldinnen sind. Und wir das aber erst erkennen, wenn wir tatsächlich dem Ruf der Veränderung oder dem Ruf unseres Herzens folgen, dass da was ist im Leben, was wir verbessern können, was wir verändern können, was wir einladen können. Und durch eventuelle outside the comfort zone Erfahrungen tatsächlich in unsere volle Kraft kommen können. Liebe Alex, danke für das Gespräch. Ich würde das Interview gerne abschließen mit einer Meditation, damit die Menschen da draußen auch die Chance haben, mit dir zusammen in ihre Kraft zu kommen. Da möchte ich dich einladen und alle, die uns zuhören und zuschauen, für den kurzen Moment einfach nur die Augen zu schließen, damit die Aufmerksamkeit ins Innen hineinwandert und eine Hand auf die Eierstöcke zu legen. Und zusammen mit mir 3-mal ganz tief, klar und bewusst zu atmen, indem wir durch die Nase einatmen und den Atem ganz bewusst der ganzen Region dorthin schicken. Und wenn wir ausatmen, atmen wir durch den Mund aus und atmen wir all das aus, was wir gerade nicht brauchen. Und wir atmen Klarheit und Weite und Fülle ein. Und wir atmen Sorge aus. Und hier ist dein ganzes Schöpferpotenzial. Hier ist dein Feuer, deine Leidenschaft. Hier ist deine Kreativität verankert. Ich bedanke mich für dein Dasein, denn dein Dasein ist einzigartig. Niemand auf der ganzen Welt ist so wie du. Und das macht das zu deiner eigentlichen Superpower. Und du kannst so lange in diesem Raum bleiben, wie du es brauchst. Und wenn du bereit bist, öffnest du deine Augen und hoffentlich siehst du eine Göttin vor dir und bedankst dich für ihr Sein. Dankeschön.